muss er nicht machen. Kannst du das drücken? Was? Wollt ihr hier ein Foto machen? Ich film gerade. Scheiße. Was sollten wir sagen, Papa? Fräulein Schmidt ist die Rübe. Achso. Franz Minister gespielt. Fräulein Schmidt ist die Was will ich nicht mehr? Ja, das sagen. Fräulein Smilenske spürt für Schnee!